Wir können uns unser Leben ohne Tiere nicht vorstellen und für sie sind wir ihr ganzes Leben. Heute haben wir die rührendsten Tierwiedervereinigungen gefunden, die euch dazu bringen werden, eurem Haustier eine Umarmung zu geben. Also beeilt euch, abonniert den Kanal und klickt auf die Glocke, denn wir legen los. Diese beiden waren immer sehr eng verbunden, sodass jede Trennung fast unerträglich war. Aber heute sehen sie sich zum ersten Mal seit einem Jahr wieder und ich hoffe, dass sie sich nie wieder trennen. Mia, die junge Leopardin, kümmert es nicht, wie hoch sie springen muss. Sie möchte keine Sekunde der Kuschelzeit mit ihren Lieblingstrainern verpassen. Nein, das ist kein Schimpanse, der mit dem Menschen, der ihn gerettet hat, wiedervereinigt wird. Das ist buchstäblich ein Kind, das seinen Vater wieder trifft. Keine Sorge, das ist kein Bärenangriff, sondern nur zwei Neufundländer, die aufgeregt sind, dass ihr Besitzer endlich von der Arbeit nach Hause kommt. Das muss der berührendste Moment im Leben dieses Mannes sein, denn er wurde endlich mit dem einzigen Wesen wieder vereinigt, ohne dem er sich sein Leben nicht vorstellen konnte. Ihr würdet mir wahrscheinlich nicht glauben, wenn ich euch sagen würde, dass Rehe auch umarmen können. Zum Glück habe ich dieses Video als Beweis. Die Beziehung zwischen diesen beiden ist definitiv auf einem anderen Level. Bambi hat noch nie so jemanden umarmt. Als der Besitzer dieser Hündin im Krankenhaus war, verlor sie das Interesse an allem. Heute dürfen sie sich endlich wiedersehen. Und ich versichere euch, es gibt keinen glücklicheren Hund auf dem Planeten. Wir hoffen, das hilft dem Mann bald wieder auf die Beine zu kommen. Das könnte das unglaublichste Wiedersehen bisher sein, denn ich bezweifle, dass irgendjemand von uns einen Haustierwelz hat, der zu uns schwimmt, um gestreichelt zu werden. Egal wie wild ein Wolf sein mag, im Herzen ist er immer noch nur ein verspielter Hund. Zumindest in den Händen dieses professionellen Trainers. Ein Husky namens Roxy hat es sicherlich nicht erwartet, sich in Sumpfdickichten zu verfangen, als sie sich entschied, ohne ihre Besitzerin herumzuwandern. Glücklicherweise konnten die Retter nach einem halben Tag ein Wiedersehen ermöglichen. Havoc musste nur ein paar Tage im Tierheim verbringen, als sein Besitzer Dan plötzlich die Stadt verlassen musste. Aber das war lang genug, damit Havoc vor Glück außer sich war, als er wieder vereint wurde. Es ist schwer zu glauben, dass dieser Babygepard als Raubtier geboren wurde, wenn man sieht, wie sehr es einem kleinen Hauskätzchen in den Armen seiner Mama ähnelt. Ihr habt wahrscheinlich schon oft gesehen, wie Hunde ihre Besitzer begrüßen, aber ich wette, ihr habt noch nie einen gesehen, der es wie einen Grashüpfer macht. Diese Frau war im Urlaub und das war einfach viel zu lange für diesen Hund. Dieser Kerl ist nicht nur ein Besucher, er ist ein Mitglied dieser ungewöhnlichen Tierfamilie. Deshalb begrüßen sie ihn so herzlich. Dieser glückliche Schweif wusste, dass der Tag kommen würde, an dem er seinen besten Freund wiedersehen würde. Jemand bekommt heute wohl einige Umarmungen. Seht euch an, wie dieser Wolf sich über die Rückkehr von Max freut, dem Mann, der ein vollwertiges Mitglied seines Rudels geworden ist. Das ist der glücklichste Tag im Leben dieser Katze, denn sie hat gerade das beste Geschenk aller Zeiten vor ihrer Haustür erhalten. Ihre Freundin Sabrina, die sie so sehr vermisst hat. Nach 6 Monaten Trennung will dieser Hund nie wieder aufhören, seinen Besitzer zu lieben, damit sie nicht nur eine Minute mehr voneinander getrennt verbringen müssen. Hier ist noch ein guter Junge, der 6 lange Monate auf seinen Freund gewartet hat. Und endlich ist es Zeit für eine Umarmung. Anscheinend weiß dieser Reiter, dass je länger er sein Pferd nicht sieht, desto länger das Pferd ihn nicht ohne Kuscheln gehen lassen wird. Egal wie lange ihr getrennt wart, ihr könnt definitiv ein Vater für einen Puma werden, wenn ihr ihm nur genügend Liebe zeigt. Denn jedes wilde Raubtier wird zu einer großen verspielten Katze, wenn es richtig geht. Leoparden sind furchteinflößende Raubtiere, aber nur bis sie jemanden finden, der sie liebt und pflegt. Dieser hier wird gerade mit einer besonderen Person wieder vereint. Genau so. Das ist Digger, eine junge Eule, die jeden Tag besonders für ihren Besitzer macht. Denn so begrüßt sie nach der Arbeit.
Dieser kleine Katsu streifte entlang der Autobahn auf der Suche nach einem Weg nach Hause, als er von einem Polizisten entdeckt wurde. Tiere zu retten war nicht ihre Aufgabe, aber die Beamten konnten Katsu einfach nicht alleine lassen. Ihr habt Wiedersehen von Hunden, Löwen oder sogar Vögeln gesehen. Aber habt ihr jemals einen Menschen gesehen, der einen Pinguin wieder trifft? Wenn nicht, dann schaut euch das hier an. Für diesen Affen begann der Morgen mit guten Nachrichten. Stellt euch vor, wie er sich gefühlt haben muss, als er die Frau, die ihn gerettet hat, endlich wiedersehen konnte. Als diese Frau das Land ohne ihren Hund verlassen musste, konnte sie sich nicht vorstellen, wie er reagieren würde, wenn er sie 2 Monate später wiedersehen würde. Diese guten Jungs bereiten sich darauf vor, ihren besten Freund zu begrüßen. Einen Veteranen der Luftwaffe, der sie für eine Weile verlassen musste. Jetzt ist er quer durch das Land gereist, um seine vierbeinigen Gefährten wiederzusehen. Wenn ihr denkt, 4 Tage sind nicht genug, um jemanden schrecklich zu vermissen, dann hoffe ich, dass dieses Mädchen und ihr Huhn eure Meinung ändern. Dieser Mann hat einmal 2 Schafe in diesen Hügeln gerettet. Mit der Zeit bildeten die Tiere eine große Familie, aber sie kommen immer vorbei, um ihrem Retter zu danken, immer wenn sie seine Stimme hören. Jeder verdient jemanden, der ihn auf morgen freuen lässt. Und diese beiden haben definitiv diesen jemand gefunden. So soll es aussehen, wenn man sich nach 9 Monaten Trennung mit seinem besten Freund wieder trifft. Wusstet ihr, dass Labradore zur Therapie verwendet werden? Wenn nicht, dann seht, wie zärtlich dieser flauschige Kerl seine Besitzerin nach einem Monat Trennung begrüßt. Wenn ihr dachtet, ihr wolltet vorher schon einen Hund, dann wird dieses Video diesen Wunsch 10-mal stärker machen. Nachdem ich diese Wiedervereinigung gesehen habe, wurde mir klar, dass mein Lebenstraum wäre, einen liebevollen Papagei wie diesen zu haben. Ja, genau, er könnte buchstäblich euer bester Freund werden. Wusstet ihr, dass Ziegen Küsse lieben? Aber nur von jemandem, den sie nach langer Zeit vermisst haben. Es ist schwer zu glauben, dass ein Esel so sehr an eine Person gebunden sein könnte. Aber diese lang erwartete Wiedervereinigung beweist es. Diese Katze hat ihren Besitzer nicht verloren und war auch nicht jahrelang in einem anderen Land. Sie hat nur ein ungewöhnliches Hobby, die Nachbarn nach der Arbeit zu begrüßen. Nach 4 langen Monaten war dieser Hund sich sicher, dass er seinen geliebten Besitzer nie mehr wiedersehen würde. Und seine Freude, als er sich ehrte, war unbeschreiblich. Tiere sind zu wahrer und aufrichtiger Liebe fähig und die Reaktion dieses Hundes auf die Rückkehr seines Besitzers nach 2 Tagen beweist es. Ihr müsst nur dem König des Dschungels all eure Liebe geben und anstelle eines Löwen wird ein kleines Kätzchen versuchen, in eure Arme zu springen. Als diese Frau sich darauf vorbereitete, für das Wochenende in einen benachbarten Staat zu reisen, dachte sie nicht, dass ihr kleiner Mochi sich weigern würde zu schlafen, bis sie zurückkehrte. Was für ein Freund. Das passiert, wenn ihr und euer vierbeiniger Freund euch einen ganzen Arbeitstag nicht gesehen habt. Die Liebe, die ihr fühlt, lässt euch jede verbrachte Stunde ausgleichen wollen. Wenn jemand fragt, warum ihr einen Hund haben solltet, dann ist das ein großartiger Grund. Eulen sind normalerweise nicht sehr kuschelbedürftig, aber Pandora, sie hat diese eine Person, mit der sie bei jeder Gelegenheit kuscheln will. Ohne Zweifel ist der beste Teil des Tages für diesen braven Jungen, wenn er losrennt, um seinen Papa zu begrüßen. Dieser Labrador hasst Glas mehr als alles andere. Und ich denke, ich muss nicht erklären, warum. Das ist Nalita und sie wird euch gleich zeigen, wie man seinen besten Freund begrüßt, wenn er eine ganze Weile weg war. Glaubt mir, es gibt nichts, was ich hier dazu sagen könnte, was Cooper euch nicht selbst darüber zeigen könnte, wie sehr er Onkel Davok vermisst hat. Wer hätte gedacht, dass Esel so liebevoll und endlos glücklich sein können, wenn sie einen Freund sehen?
Im Gegensatz zu vielen anderen armen, verlorenen Kreaturen hatte dieser kleine Hund das Glück, nach Hause zu kommen. Und sie ist wahnsinnig glücklich darüber. Nachdem er 6 Stunden lang vermisst wurde, fällt es diesem armen Ding schwer zu glauben, dass er seinen Besitzer wieder sieht. Jeder kann einen Hund verlieren, sogar ein Polizist. Aber es ist wichtig, dass alles Mögliche getan wird, damit das Tier zu seinem Menschen zurückkehren kann. Das ist Stitch und sein bester Freund ist gerade von einer 6-wöchigen Geschäftsreise in Asien zurückgekehrt. Glückliche Hunde sind Bündel reiner Freude, nicht wahr? Beim Anblick eines Löwen rennt dieser Typ los, direkt in eine Umarmung. Und er hat die Katze, seit sie ein Junges war, trainiert. Ein Hund namens Kronos verschwand fast ein ganzes Jahr lang und seine Familie war sich nicht sicher, ob sie ihn jemals wiedersehen würden. Bis eines Morgens, als sie einen Anruf erhielten, der sie darüber informierte, dass ihr Hund gefunden wurde. Denise stand vor einer schwierigen Situation, als ihre Familie ihr Zuhause verlor. Doch dank ihrer Ausdauer ist die Frau endlich wieder mit ihrem 4-beinigen Freund gemeinsam, um ihm sein neues Zuhause zu zeigen. Wenn euer Hund euch mit dieser Freude nach einer einwöchigen Geschäftsreise begrüßt, dann könnt ihr euch sicher sein, dass er euch vermisst hat. Faultiere sind ruhige Geschöpfe, aber macht keinen Fehler, denn dieses glüht auf, wenn es in den Armen seiner geliebten Pflegerin ist. Camry der Tiger wird zu 99% Hauskatze und 1% Tiger, wenn er seine Lieblingsmenschen sieht. Nach vielen Jahren wurde dieser zentralasiatische Schäferhund schließlich mit der Ausbilderin wieder vereint, die ihn trainierte, als er noch klein genug war, um aufgehoben zu werden. Es ist unglaublich, wie besonders Hunde einen fühlen lassen können, nur indem sie lächerlich glücklich sind, einen zu sehen. Dieser brave Junge ist so begierig, seinen Besitzer nach der Arbeit zu begrüßen, dass er das Geräusch des Motors seines Autos gelernt hat und im Voraus im Kreis läuft. Tierschutzaktivisten retteten Dawn, als sie noch sehr klein war. Und jetzt kann sie leider nicht in die Wildnis zurückkehren, weil sie nicht überleben würde. Aber seid nicht traurig, denn sie hat eine neue menschliche Familie gefunden. Glaubt es oder nicht, aber Ziegen können liebevoller sein als Kätzchen, wenn sie ihren Pfleger so sehr lieben und vermissen wie diese hier. Dieser Kerl ist so groß, dass er euch keine andere Wahl lässt, als ihn zu halten. In Australien könnt ihr eine Tierwiedervereinigung erleben, auch wenn ihr gar kein Haustier besitzt. Wichtig ist, dass beide glücklich miteinander sind. Manche Menschen werden nach der Arbeit von ihrer Frau begrüßt, manche von ihrem Hund und diese Frau hat den süßen Jungen Karl. Diese Katze hat so lange darauf gewartet, ihren Besitzer wiederzusehen, dass sie bereit ist, als Rucksack zu dienen. Eine weitere Familie kann wieder zusammen sein, da Oliver gerade zu seinen Besitzern nach Madrid geflogen ist. Wenn die Liebe zu eurem Besitzer keine Grenzen kennt, spielt es keine Rolle, ob ihr ein Hund, eine Katze oder ein Orang-Utan seid, denn für sie werdet ihr immer ihr bester Freund sein. Das ist Nino und sie hat gerade ihren Flug von Brasilien nach Deutschland abgeschlossen, um das Leben ihrer Besitzerin glücklicher zu machen. Wenn ihr bisher nur davon geträumt habt, ein Kätzchen zu besitzen, könnte dieses Video eure Wunschliste ändern. Es gibt nichts Niedlicheres als zuzusehen, wie diese Pfleger Dora gratulieren, weil sie den Pinguin des Jahres gewonnen hat. Drückt auf Gefällt mir, wenn ihr auch nicht wusstet, dass es diesen Wettbewerb gibt. Beim Ansehen dieser beiden wird einfach deutlich, dass sie das Gefühl haben, im Lotto gewonnen zu haben. Pistachio, der Dackel, konnte seine Mama monatelang wegen einer Rückenoperation nicht sehen. Aber jetzt hat sie endlich die Chance zu zeigen, wie sehr sie vermisst hat. Dieses erst einen Tag alte Reh wurde von seiner Mutter im Stich gelassen, hatte aber das Glück, eine neue Familie zu finden, die ihn niemals verlassen würde. Dieses Wiedersehen wird sicherlich euer Herz schmelzen lassen. Bei diesem Video fällt es mir ziemlich schwer, nicht sofort loszulaufen und ein Kapibara zu adoptieren.
Für Hunde vergeht die Zeit anders, sodass für diesen Corgi 215 Tage ohne seinen Menschen sich wie eine Ewigkeit angefühlt haben. Egal wie lange es her ist, dieser Süße möchte immer direkt neben seinem Menschen sein, auch wenn sie sich erst vor ein paar Minuten das letzte Mal gesehen haben. Einmal fütterte diese Frau eine Schar Waschbären und jetzt, jedes Mal, wenn sie zur Mittagszeit da ist, kommen die kleinen Racker vorbei, um einige Snacks zu ergattern. Habt ihr euch jemals gefragt, warum Rehe oft als edle Kreaturen angesehen werden? Nun schaut euch an, wie elegant sie Menschen begrüßen. Sieht's aus, als hätte dieser Typ schon ewig nicht mehr mit seinem Pokémon abgehangen. Ich wette, ihr habt noch nie so eine herzerwärmende Willkommensheimkehr gesehen. Dieses Video ist ein Muss für jeden, der denkt, dass Hähne einfach nur dumm und gemein sind. Diese entzückende Kreatur hängt in einem tierfreundlichen Café ab und hat sich so sehr an eine der Mitarbeiterinnen gewöhnt, dass er nur davon träumt, jede Chance auf ihren Schoß zu bekommen. Und das war's für heute. Lasst uns in den Kommentaren wissen, wie lange ihr jemals von eurem Haustier getrennt wart und wie es sich angefühlt hat. Und vergesst nicht, den Abonnieren-Button zu drücken, wenn ihr mehr Geschichten wie diese hören möchtet. Bis zum nächsten Mal.